Isla só, Vecchia sera c'è proprio un c'è tutt'anni con la vita. So, damit verlasse ich hier die Ausstellung und werde mich jetzt ein bisschen in Unterlagen umtreiben. Die in de buurt, nog eens een applaus wert.
nochmals ganz besonders bitten, vor, während und nach der Vorführung genauso nicht eine Arbeitsgruppe in Düsseldorf und Bürgerlabor und Männertag neu revidiert. Hier ist das Resultat. Ich glaube, es ist ein Applaus wert. Schon, zweiter Dampflok. Geht mit dem Nun die erste elektrische Parade C46 Nummer 307. Sie gehört anfänglich zu jedem Dach 2007. Die BLS Rückspendbahn war im Fraktionsbereich schon immer eine Pionierfahrt. Was Sie hier sehen werden, ist die erste Anwendung. Die Motoren sind nicht nur von Jahren als AE8 umgebaut. AE8 kommt auch schon. Es ist in der Übernahme der Muni. Die Ähnlichkeit mit der vorangehenden Lokomotive ist nicht zu übersehen. Es handelt sich ja auch um die gleiche Bauphase. Die sind hier noch einzige Folgerung des Systems steht noch wurden sie in den Jahren zwischen 1964 und 1983 durch die beiden renommierten Schweizer Firmen SLM und BBC. Das Dienstgewicht ist mit 80 Tonnen relativ gering. Er bringt sie doch mit ihren 4990 Kilowatt mehr Leistung am Rad als die große AE6 mit ihren 140 Tonnen. Dienstgewicht 82,5 Tonnen. Maximalleistung am Rad liegt 7000 Kilowatt. Höchstgeschwindigkeit wird 230 km pro Stunde angegeben. Lassen Sie sich nicht beirren. Der hellgrüne BT 46 mit der Hauptstieg-Sensertalbahn gehörte zu einer Serie von 3 Einheiten, die im Jahre 1938 an die BLS als BCFZE Nummer 37, 31 und BN als Nummer 736 und 737 verlegt wurden. Der Lieferflug sie von SC mechanische Teil und Herstellung elektrischer Teil. Man beachte, dass Liefer hergestellt auf dem GBS. BN mit 43 verlegt wurden. Diese Triebwagen wurden dazu mal als sehr modern eingestuft und von der Bevölkerung als blaue Teile bezeichnet. Von 1942 wurden an die östlichen Gaskanal Dieser Motor hat eine Leistung von 550 Kilowatt. Höchstgeschwindigkeit 75 km/h.
Schnellsteuerte wurde er unter der Bezeichnung X-Rot 101 im Jahre 1971 angeschafft. Nach 94 wurde er ebenfalls in den Sommerbetrieb umgebaut. Er bekam dazu einen Diagrammregal und kann somit auch in den Baudienst eingesetzt werden. Genug der Worte. Hören wir lieber den Augenfischen vor zu. Eine Überraschung morgens um Thun auf dem Bahnhof. Wenn dann der Informationswagen weiter unten steht, können wir dann hier den C4 reinnehmen und der C4, der ja heute hin und her pendelt in diesen
Bahnhof muss jetzt erstmal wieder Ordnung geschaffen werden.